Die Kuh vom Eis holen, jemandem die kalte Schulter zeigen, den Sprung ins kalte Wasser wagen. Ich bin Theresa, Deutsch-Muttersprachlerin und Deutschlehrerin. Und heute wollen wir passend zur kalten Jahreszeit über einige Sprichwörter sprechen, die mit Winter und Kälte zu tun haben. Ich zeige dir einige Beispiele und du versuchst zu verstehen, was das Sprichwort bedeutet. Also, mach dich bereit, wir legen direkt los. Let's go! Anton hat sich heute nochmal bei mir entschuldigt, dass er letzten Monat meinen Geburtstag vergessen hat. Aber ehrlich gesagt, ist das Schnee von gestern. Ich bin längst nicht mehr sauer. Wenn etwas Schnee von gestern ist, drücken wir damit aus, dass ein bestimmtes Ereignis für uns nicht mehr relevant ist, weil es in der Vergangenheit liegt oder schon vorbei bzw. vergeben oder vergessen ist. Also ich bin nicht mehr sauer, dass Anton meinen Geburtstag vergessen hat. Es ist schon einen Monat her und es ist einige Zeit vergangen, sodass ich ihm inzwischen vergeben habe und es nicht mehr schlimm finde. Es ist inzwischen unwichtig und nicht mehr relevant für mich. Ich weiß nicht, warum immer noch alle über meinen Haarschnitt von vor 10 Jahren sprechen. Ja, die grüne Farbe war vielleicht nicht die beste Idee, aber das ist doch Schnee von gestern. Ich habe heute ja wieder eine ganz hübsche Frisur. Als wir unsere neuen Nachbarn zum ersten Mal getroffen haben, waren alle ganz still und keiner wusste so recht, was er sagen sollte. Dann kam plötzlich unser Hund und wollte mit ihnen spielen, was das Eis gebrochen hat. Ab diesem Moment hatten wir alle ein richtig nettes Gespräch. Das Eisbrechen bedeutet also eine anfänglich angespannte oder kühle Atmosphäre aufzulockern. Zum Beispiel durch eine lustige Situation und ein gemeinsames Interesse. In diesem Beispiel hat unser Hund das Eis gebrochen, weil er die Nachbarn zum Spielen aufgefordert hat. Am ersten Tag in der neuen Klasse kannte ich noch niemanden. Und ich wusste nicht, was ich mit den anderen reden sollte. Dann hat unser Lehrer ein lustiges Spiel mit uns gemacht, was das Eis sofort gebrochen hat. Inzwischen habe ich schon viele neue Freunde in meiner Klasse gefunden. Wir wollten eigentlich dieses Jahr nach Spanien in den Urlaub fahren. Aber weil mein Opa krank geworden ist, haben wir die Reise erst einmal auf Eis gelegt. Vielleicht holen wir es nächstes Jahr nach. Wenn wir etwas auf Eis legen, verschieben wir einen Plan vorerst. Hier wird also unsere Reise verschoben, weil ein wichtiger Grund, nämlich der kranke Opa, Priorität hat und damit natürlich wichtiger ist. Ich wollte eigentlich anfangen, Gitarre zu lernen, aber weil ich im Moment so viel für die Schule tun muss, habe ich den Plan auf Eis gelegt. Also auch hier siehst du, es gibt etwas Wichtigeres zu tun, sodass ich meine Pläne erstmal verschieben muss und später gegebenenfalls nachhole. Karl hat seine Freundin gefragt, ob sie zugenommen hat. Damit hat er sich auf sehr dünnes Eis begeben. Jetzt ist sie immer noch sauer und redet nicht mehr mit ihm. Karl hat sich auf dünnes Eis begeben, weil er etwas riskiert hat und sich sozusagen in eine gefährliche Lage begeben hat. Er hat riskiert, seine Freundin zu verletzen, was in diesem Fall ja auch wirklich passiert ist. Das dünne Eis unter ihm droht also jeden Moment zu brechen, sodass er im eiskalten Wasser landet. Das ist also sein Risiko. Der Wissenschaftler hat sich mit seiner Aussage auf sehr dünnes Eis begeben. Es hat nicht lange gedauert, bis er die ersten negativen Kommentare erhalten hat.
Also auch hier ist er auf dünnem Eis, weil er mit seiner Hypothese ein Risiko eingegangen ist und sich angreifbar gemacht hat. Beim Kartenspielen hat mein Bruder mir absichtlich eine falsche Strategie erklärt, um mich aufs Glatteis zu führen. Ich habe natürlich den ganzen Abend verloren, weil ich seinen falschen Tipps geglaubt habe. Wenn dich jemand aufs Glatteis führt, will er sich vielleicht einen Scherz mit dir erlauben, so wie mein Bruder, der mir eine Falle stellt, damit er selbst gewinnt und nicht ich. Ich stehe also hilflos auf dem Glatteis und habe keine Chance. Es kann aber auch sein, dass jemand eine böse Absicht verfolgt und nicht nur einen Spaß mit dir machen möchte. Ich habe das Auto gekauft, weil mir der Verkäufer versichert hat, dass es in einem einwandfreien Zustand ist. Nur wenige Tage später haben die Probleme mit dem Motor angefangen. Der Verkäufer hat mich ganz klar aufs Glatteis geführt. Er hat mir also absichtlich falsche Informationen gegeben, um den Kauf abzuschließen. Er hat mich sozusagen betrogen. Als mein Sohn zu Weihnachten ein Fahrrad bekommen hat, hat er sich gefreut wie ein Schneekönig. Er hat es sofort ausprobiert und wollte gar nicht mehr absteigen. Wenn du dich wie ein Schneekönig freust, dann freust du dich übermäßig über etwas. Also mein Sohn freut sich so sehr, dass er das Fahrrad gar nicht mehr loslassen will. Oder auch hier. Als meine Freundin aus Schweden mich an meinem Geburtstag überrascht hat, habe ich mich gefreut wie eine Schneekönigin. Mit diesem Besuch habe ich gar nicht gerechnet. Ich bin also sehr überrascht und voller Freude, dass ich mich freue wie eine Schneekönigin. Wir hatten am 60. Geburtstag meines Vaters einen Tisch in seinem Lieblingsrestaurant reserviert, aber als wir ankamen, war unsere Reservierung nicht eingetragen. Und die Kellnerin meinte, das Restaurant sei komplett ausgebucht. Zum Glück konnten wir die Kuh vom Eis holen, als sie uns angeboten hat, in einem Nebenraum zu essen. Das hat den Abend dann doch noch gerettet. Wenn wir es schaffen, die Kuh vom Eis zu holen, dann sind wir vermutlich um ein paar Sorgen leichter, weil wir eine Lösung für ein Problem gefunden haben. In unserem Beispiel haben wir eine Lösung gefunden, dass die Geburtstagsfeier meines Vaters doch noch stattfinden konnte und er nicht enttäuscht war. Diese Redewendung kommt vermutlich aus dem bäuerlichen Alltag, denn wenn sich eine Kuh aufs Eis verirrt hat, muss sie der Bauer unbedingt runterholen, damit sie nicht festfriert oder sogar einbricht. Was natürlich nicht immer die leichteste Aufgabe ist. Er muss also eine schwierige Situation lösen. Meine Tochter und ihre Freundin haben sich total zerstritten. Sie haben kein Wort mehr miteinander geredet und niemand wusste so recht, warum. Wir Eltern konnten dann zum Glück die Kuh vom Eis holen und die Situation klären. Jetzt haben sie sich ausgesprochen und sind wieder beste Freundinnen. Wir wollten uns im Urlaub zum Bungee-Springen anmelden, aber kurz vor dem Sprung habe ich kalte Füße bekommen und mich doch nicht getraut. Ich habe kalte Füße bekommen, also Angst bekommen, sodass ich mich nicht getraut habe. Ich war plötzlich unsicher und hatte Bedenken, weil mir das Risiko zu hoch war. Deshalb habe ich diesen Plan abgesagt. Anna wollte Marcel endlich sagen, dass sie in ihn verliebt ist. Aber kurz vor dem Gespräch hat sie kalte Füße bekommen und hat es gelassen. Anna hat sich also nicht getraut. Sie hatte Bedenken und hat es deshalb doch nicht gesagt.
Meine Freundin hat zum ersten Mal eine Tanzstunde besucht. Sie kannte weder die Schritte noch irgendjemanden aus der Gruppe. Die Lehrerin hat sie einfach ins kalte Wasser geworfen, indem sie direkt mit einem Partner tanzen ließ. Am Anfang war sie total überfordert, aber am Ende hat sie sich sogar richtig wohlgefühlt. Wenn jemand ins kalte Wasser geworfen wird, landet er natürlich nicht wirklich im See oder in einem kalten Schwimmbecken. Wir meinen damit vielmehr, dass man ohne große Vorbereitung oder ohne Vorwissen eine schwierige Aufgabe bekommen hat, die man jetzt lösen muss. Also meine Freundin wurde ins kalte Wasser geworfen, weil sie ohne Vorkenntnisse sofort mit ihrem Tanzpartner tanzen sollte. Aber irgendwie hat sie es geschafft. Beim Fußballspiel fiel unser Torwart plötzlich aus und ich musste einspringen, obwohl ich nie als Torwart trainiert hatte. Der Trainer hat mich einfach ins kalte Wasser geworfen und ich hatte keine Zeit, mich darauf vorzubereiten. Es war anstrengend, aber ich habe mein Bestes gegeben. Bleiben wir beim kalten Wasser. Meine beste Freundin wollte schon lange ins Ausland ziehen, aber sie hatte Angst, alles hinter sich zu lassen. Jetzt hat sie endlich den Sprung ins kalte Wasser gewagt und lebt seit 2 Monaten in Spanien. Sie hat den Sprung ins kalte Wasser gewagt, weil sie sich etwas getraut hat. Sie war mutig, etwas Neues zu tun, auch wenn sie Ängste und Zweifel hatte. Nach mehr als 10 Jahren im Büro hat mein Freund den Sprung ins kalte Wasser gewagt und sich als Fotograf selbstständig gemacht. Jetzt hat er sogar sein eigenes Studio. Er hat sich also getraut, etwas zu tun, das für ihn persönlich mit einer Angst oder einem Risiko verbunden war. Aber er hat es geschafft. Das gilt übrigens auch für alle Deutschlerner, denn wenn ihr Angst davor habt, auf Deutsch zu sprechen, dann wagt den Sprung ins kalte Wasser und sprecht einfach. Ihr werdet sehen, dass die Leute euch verstehen werden und ihr werdet stolz sein, dass ihr endlich den ersten Schritt gemacht habt. Meine Freundin hat mir versprochen, mich zum Arzt zu fahren, weil ich selbst keinen Führerschein habe. Kurz vor dem Termin hat sie mir geschrieben, dass sie keine Zeit hat. Sie hat mich einfach im Regen stehen lassen. Wenn dich jemand im Regen stehen lässt, lässt er dich in einer schwierigen Situation allein, obwohl er dir vorher versprochen hat, für dich da zu sein und dir zu helfen. Du stehst also plötzlich alleine mit deinen Problemen da, was besonders in einer Freundschaft natürlich sehr enttäuschend ist. Mein Freund hat mir fest versprochen, mich zur Prüfung zu begleiten, weil ich unglaublich aufgeregt war. Doch als der Tag kam, hat er mich einfach im Regen stehen lassen und ist nicht mitgekommen. Ich war natürlich nicht mehr nur aufgeregt, sondern auch sehr enttäuscht von seinem Verhalten. Ich hatte gestern überhaupt keine Zeit zu lernen. Ausgerechnet dann haben wir in der Schule einen Test geschrieben. Mein Lehrer hat mich damit eiskalt erwischt. Ich werde vermutlich eine sehr schlechte Note bekommen. Ich war also komplett unvorbereitet und habe nicht mit dem Test gerechnet. Ich wurde unangenehm überrascht bzw. eiskalt erwischt. Die plötzliche Steuererhöhung hat viele Bürger eiskalt erwischt. Keiner hat damit gerechnet. Die Bürger waren also ohne große Vorwarnung davon betroffen und konnten sich nicht lange auf diese Änderung vorbereiten. Mein Freund war beleidigt, weil ich ihm nicht gesagt habe, dass ich mit Freunden ins Kino gehe. Den ganzen Abend hat er mir die kalte Schulter gezeigt und kaum mit mir gesprochen. Wenn dir jemand die kalte Schulter zeigt, könnte es sein, dass er oder sie verärgert ist
und dich deshalb ignoriert, so wie mein Freund, der beleidigt ist, dass er nicht mitkommen durfte. Als Strafe ignoriert er mich und zeigt mir die kalte Schulter. Es kann aber auch sein, dass jemand einfach kein Interesse an etwas hat. So zum Beispiel hier. In der Schule habe ich versucht, mich mit einer neuen Klassenkameradin anzufreunden, aber sie hat mir die kalte Schulter gezeigt und nicht mit mir geredet. Das hat mich sehr enttäuscht. Die Klassenkameradin hatte einfach kein Interesse daran, mich kennenzulernen und hat mich deshalb ignoriert und nicht beachtet. Als mein kleiner Bruder sich im Supermarkt verlaufen hat, waren meine Eltern sehr besorgt. Meine Mutter hat aber einen kühlen Kopf bewahrt und sofort die Mitarbeiter informiert und ihn schnell wiedergefunden. In vielen Situationen ist es wichtig, einen kühlen Kopf zu bewahren, um nicht in Panik zu geraten. Wenn also zum Beispiel etwas Gefährliches passiert oder man in Sorge um etwas ist, sollte man ruhig bleiben und gut überlegt handeln, indem man einen kühlen Kopf bewahrt. Beim Wandern hat sich mein Schuh in einer Wurzel verfangen und ich bin fast den steilen Abhang hinuntergerutscht. Mein Freund hat zum Glück einen kühlen Kopf bewahrt, mich festgehalten und mir geholfen, wieder aufzustehen. Mein Freund hat also gut überlegt gehandelt und ist nicht in Panik geraten. Und damit sind wir bei unserer letzten Redewendung. Ich war gestern alleine im Wald spazieren, als ich hinter mir plötzlich ein Geräusch gehört habe. Es ist mir eiskalt den Rücken heruntergelaufen, weil ich keine Ahnung hatte, was das war. Wenn du etwas gruselig oder unheimlich findest, kann es sein, dass es dir kalt den Rücken herunterläuft. Das ist ein Gefühl der Angst. Du fühlst dich unwohl und oft bekommst du vor Angst noch Gänsehaut. Ich habe gestern Abend eine Dokumentation über Geisterhäuser im Fernsehen gesehen. Und plötzlich ist meine Kellertür aufgegangen. Du kannst dir nicht vorstellen, wie ich erschrocken bin. Es ist mir wirklich eiskalt den Rücken heruntergelaufen. So, das waren unsere kalten und winterlichen Redewendungen, passend zur Jahreszeit. Welche Ausdrücke waren neu für dich? Schreib mir doch einen Kommentar, welche Redewendung dir am besten gefällt. Und wenn du keine Videos mehr verpassen willst, solltest du unbedingt unseren Kanal abonnieren und natürlich die Glocke aktivieren. Vielleicht sehen wir uns dann schon bald im nächsten Video wieder.